Ahoi! Heute habe ich ein wirkliches Schmuckstück für euch am Start. Und zwar Northland heißt das Album und auch die Band. Northland, wenn mich das Album mal anguckt, es sieht ziemlich, was liegt denn, ziemlich skandinavisch aus, erinnert massiv an Finntroll, Kopi Klaani die Richtung. Kommt allerdings nicht aus Skandinavien, nicht aus Finnland, auch keine deutsche Band. Nein, Northland kommt ironischerweise trotz des Namens aus dem Süden, und zwar aus Spanien, wenn ich mich jetzt nicht irre. Sogar aus Barcelona. Und das ist wirklich ein absoluter Insider. Erschienen ist das Album am 18. Juni 2010 über Black Bart Entertainment, wird vertrieben über Alive. Hat jetzt ganz simpel im Jewel Case zu erhalten, hat jetzt eine CD mit einem Trollgesicht. Enthalten ist auch ein Booklet mit ein paar netten Bildern, Songtexte, und hinten ist noch was Werbung für Black Bart Entertainment. Ne, in der Mitte ist das Werbung für Black Bart Entertainment und hinten sind noch Danksagungen, zum Beispiel Gastmusiker. Ist auf jeden Fall ganz nett gemacht. Für eine solche unbekannte Band, die hier in Deutschland, ob die jetzt in Spanien bekannter sind, weiß ich leider nicht. In Deutschland waren sie auch definitiv nicht in den Charts, das kann ich euch versprechen. Das wüsste ich. Ja, was lässt sich dazu sagen? Ich meine, ich höre das Album wirklich hoch und runter. Es ist eine Ausnahmeerscheinung, es ist wirklich die spanische Antwort auf Finntroll. Für Folkfans kaufen, mir fällt jetzt auch, oder was heißt leider, mir fällt ja jetzt nichts Negatives dran auf. Es ist, obwohl es halt eine spanische Antwort auf Finntroll ist, trotzdem irgendwie eine angenehme Abwechslung, weil halt doch irgendwie diese spanische Folklore dabei ist, was es wirklich genial macht. Mein absoluter Lieblingssong ist The Old Towns Inn, und ich denke, da werden wir jetzt auch mal eben reinhören. Absolut rhythmisch. Das ist Folk Metal in seiner Ursprungsform. Geiler geht's ja wohl mal kaum. Und zwischendurch, das habe ich euch jetzt nicht gezeigt, ist so ein richtig geiles Bass-Solo auch. Folk-Fans, kauft es euch. Das gehört in jede Folk Metal-Sammlung. Und ich sag mal, für einen Preis von 11,99 € aktuell bei Amazon kann man nicht meckern. Man kann es sich natürlich auch bei diversen Anbietern runterladen, legal über iTunes gibt es auch diverse Möglichkeiten. Aber ich sag mal, für 11,99 € ist es doch sicher ganz nett, dieses Album in Jewel Case im Schrank stehen zu haben. Ja, meine Meinung, ich meine, ich schwärme schon die ganze Zeit davon. Absolut geil, und ich wüsste jetzt auch nicht, was man daran besser machen kann. Von mir gibt es 5 von 5 Sternen. Und eine ausdrückliche Kaufempfehlung, wenn ihr die Möglichkeit habt, sie mal live zu sehen, tut es. Momentan, wie ich weiß, treten sie wirklich nur in Spanien auf. In Deutschland war, zumindest seit ich die Band kenne, kein Auftritt, das hätte ich gewusst. Ja, mit Equilibrium waren es vor kurzem erst. In Spanien auf Tour. Okay, man sieht sich bei der nächsten Rezension. Dieses Album auf jeden Fall im Hinterkopf behalten. Und bis dann.